Steine gerade mit Klöß dabei, Kasslerkamm und Kartoffelbrei. Schwarze Mare, ja, das haut rein. Nicht alle. Und ich werde Jetzt habt ihr wieder die Arschkarte gezogen. Denn ihr müsst aber wundern,
alle wieder mit uns singen. Okay? Seid ihr bereit zum Singen? Ich höre keine Sau, ich frage euch, seid ihr bereit zum Singen? Singen! Okay, dann gebt jetzt alles, pass auf. Achtung, los geht's. Nack, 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 ich mit dem Hadero, ei, ei, und jetzt ihr. Also ein bisschen schwaches Spiel, das geht lauter. Nack, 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 ich mit dem Hadero, ei, ei, und jetzt ihr. Komm, es geht lauter. Lauter, lauter. Ei, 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 ei. Komm, es geht noch lauter. Gebt alles, helft uns, helft uns, helft uns. Ei, ei, gebt alles. Lauter. Get lauter, gebt alles, gebt alles. Nack, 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 ich bin der Madero. Und wir. Nack, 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 ich bin der Madero. Und wir. Das geht noch lauter. Kommt, jetzt helft uns doch. Nack, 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 ich bin der Madero. Und jetzt ihr. Jawohl, ja! Das gibt's nur an Fasching. Aber wir haben was anderes für euch. Weil ihr müsst doch was lernen heute, gell? Ihr habt doch schon in der Schule nichts gelernt, dann wäre es doch mal Zeit, wenn ihr wenigstens bei der Quietschsport was lernt, oder? Aber Kevin, apropos Schule. Meine Schulausbildung, die war gratis. Deine war umsonst. Der war doch gar nicht auf der Schule. Der läuft jetzt doch schon seinem Bahnhof schon hinterher. Für 5 €. Du alter Fimmel. Ne, wir haben lauter so. Also jeder Gitarrist ist zum Beispiel vom Bahnhof, gell? Könnt ihr euch schmieden für 5 €. Schlagzeuge dahinter, das ist auch so ein ganz wichtiges. Den kann man aus dem Internet kann man den bestellen. Ja, unter www.wegwerfschlagzeuge.de. Und dann beide aber bei www.saufdichzu.de gefunden. Nee, mir geht's gut. Und dann haben wir bei www ich bin geil.de haben wir noch das Handy ausgepackt. Ich will poppen. Ja, aber da sind ja noch ein paar Mädels da. Und dann sag ich jetzt mal das nächste Lied an. Das will ich schon. Jetzt den Bogen, please. So, ich glaube, es geht für die Jungs. Wir müssen jetzt gleich mal an den Tresen, oder? Ja, wir müssen an den Tresen was trinken und zwar mit euch. Und aus diesem
das letzte Lied für heute Abend. Und weil ihr so gut drauf seid und euch jetzt schon warm gesungen habt, müsst ihr jetzt auch noch alles geben und das letzte Lied mit uns zusammen singen. Und ich habe gesagt, ihr könnt was dabei lernen, auch wenn ihr nie aufgepasst habt früher, aber jetzt passt bitte auf, weil echt, das ist wirklich ganz wichtig, dass ihr dazu hört. Weil das könnt ihr euch mit heimnehmen und das könnt ihr eure Kinder weitergeben. Und ihr könnt alle mitsingen, weil das Lied geht ungefähr so. Na, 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 na. Könnt ihr das? Na, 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 na. Na, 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 na. Jetzt ihr mal alleine. Triffst du eine Frau, die wirklich jung und schön und in ihrem Hemd bei riesen Möpse stehen, dann fass mal richtig hin, schau nicht auf ihr Gesicht und du wirst sehen, Titten lügen nicht. Sie sagt, sie sei 20 Jahre jung und ihr kommt vor, als wär schon 40 jung. Da gibt es einen Test und das Ergebnis, das besticht. Und du wirst sehen, Titten lügen nicht. Da schläft einer, da ist wieder auf der Jagd. Denn am Tag ist eine voll mir untertagt. Da kann sie nichts passieren, das wird mir nicht. Und der was wohl, ja sag, was willst du jetzt anfangen mit deinen neuen Titten? Ah ja, bitte. Willst du jetzt mit offener Bluse durchs Gottleben ziehen? Du hast wohl gedacht, dass die Männer jetzt vor dir auf der Straße liegen und du brauchst wohl aufsehen. Was? Nein, nein, Claudia. Titten lügen nicht. Sind sie zu groß, dann geh auf das Klo. Sind sie zu stark, dann verliebst du dich wohl. Also keine Frau ist für dich. Titten lügen nicht.
nicht so lange. Jetzt ja. Ja, wir wollen noch was hören. Wollen wir was hören? Übrigens, das heißt immer noch Halle Maul. Also, wenn du fragst, Ist das jetzt falsch? wollen wir was hören? Wollen wir was hören? Okay, ihr habt es so gewollt, ihr sollt es haben. Jetzt zieht euch das mal ran, was jetzt kommt. Aber ich muss immer noch sagen, wie gesagt, wir haben da hinten beim roten Teil, da haben wir unseren Fanshop aufgebaut. Da sind uns, na gut, da gibt es also alles zu kaufen, wie gesagt, CD1, CD2, CD3 und CD4, T-Shirts, Unterhosen von mir, Socken von Kitty, es gibt alles zu kaufen. Wie gesagt, da hinten am Fanshop. So. Und jetzt spielen wir euch noch ein richtig geiles Lied. Es ist meine persönliche Bankrotterklärung. Wobei ich hier in der Band ja noch das Nesthäkchen bin. Ich bin ja der Jüngste. Stell hallo. Na, hallo ist ja schon 67. Der Kevin ist ja schon 82. Und sein Tom ist der Älteste mit 108 Jahren. Und jetzt kommt immer noch der Bass. Der andere Gauner. Und ich bin das Nesthäkchen mit 66. Ihr werdet euch noch wundern, wenn ich jetzt Rentner bin. Wenn ich meinen Ruf und lange kräftig bin. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Dann bin ich äußerst lässig in die Windel, dass es kracht. Sodass die ganze Anstalt über mich lacht. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Interesse anstellen, dann zeige ich meine Liebe, meine ist so langsam Schluss. Ja, ja. Das macht man auf wieder. Es wird noch schlimmer. Ich brauche mir ein Motorrad. Bei 120 Sachen leg ich mich auf die Fresse. Aua, aua, aua. Und das tut weh. Ich bestelle mir junge Mädels, die öffnen alles rein. Und wenn mein schlaffen Dödel noch einmal richtig rein. Oh ja,
ist so langsam Schluss. Ist so langsam, ist so langsam. Schluss. Thank you.